Meine Katze war früher oft gelangweilt, bis ich den Powerball entdeckt habe. Dieser interaktive Ball von Pfotenmond flitzt unvorhersehbar durch die Wohnung und beschäftigt deine Katze stundenlang. Kein Wunder, dass über 20.000 Katzen bereits verrückt nach diesem Ball sind. Er bietet nämlich alles, was deine Katze braucht, um glücklich, aktiv und ausgelastet zu sein. Seitdem ich den Powerball habe, wirkt sie viel glücklicher auf mich und ich bin mir sicher, dass deine Katze ihn auch lieben wird. Sichere dir jetzt deinen Powerball, bevor er wieder ausverkauft ist. Und lass mich wissen, wie viel Spaß ihr beide damit habt.